Hallo, heute zeige ich euch, wie man einem Schnupfen vorbeugt. Dafür brauchen wir nur ein Stirnband und das setzen wir uns auf. Damit sind gleichzeitig die Ohren geschützt und die Nase. Und schon können wir durch die Gegend gehen. Der Vorteil dabei ist, sollte deine Nase tropfen, wird sie gleich vom Stirnband aufgefangen. Aber der Nachteil ist, falls man Brillenträger ist, beschlägt leider die Brille. Aber sonst ist es eine Top-Idee. Die Idee dazu habe ich von einem Mann, der in Wien mit der U-Bahn fuhr. Ich sah ihn und merkte sofort, das ist eine super tolle Idee. Das war's dann, bis zum nächsten Mal.